Mit dem vielfältigen Jolifin Laveni Starter Set S Neo Rosa bekommst du alles, was man sich für eine professionelle Nagelmodellage wünscht. Durch die umfangreiche Bestückung aus ausgewählten Produkten kannst du sofort mit deinem Nageldesign beginnen. Ein feines Orangenholzstäbchen, der handliche Buffer-Schleifblock, zwei Pfeilen und der Cleaner inklusive Zelletten lassen dich deine Naturnägel perfekt vorbereiten. Für einen bestmöglichen Halt beinhaltet das Set den Primerstift, außerdem noch die 100er Tipbox im natürlich schönen Look, den dazugehörigen Tippkleber und den praktischen Konturnagelknipser. Zum Modellieren bekommst du das edle Fiberglas Gel Klar mit einem präzisen Gelpinsel und das brillante French Gel White. Das in dem exquisiten Beginnerset enthaltene Jolifin Laveni Dual UVA LED Lichthärtungsgerät Neo Rosa härtet alle UV und LED Gele und Lacke perfekt aus. Also brauchst du dir keine Gedanken, um unterschiedliche Aushärtungsarten zu machen. Formvollendet wird dein Design mit dem Versiegelungsgel mit UV-Schutz und dem Glossy Cleaner für ein strahlendes Finish. Das Jolifin Laveni Starter Set S Neo Rosa lässt die Herzen aller Nageldesigner höher schlagen. Pretty Nail Shop – Jedes Mal ein Päckchen Glück